Da lebt der Badner Geist, das ist etwas anderes. Wir können das nicht mit den anderen Aargauer identifizieren. Also ihr glaubt an Geister? Ja. Nein. Zumindest am Badener Geist. Ja, genau. An den glauben wir wirklich. Ja. Den gibt's, den solltest du stark spüren eigentlich. Spürst du ihn? Wir sind heute im Aargau und mitgenommen habe ich die Fragen aus der Community, was sie gerne von den Aargauerinnen und Aargauern möchten wissen. Es sind pro Person maximal drei Fragen vom drei. Hast du ein Geheimrezept für Trüebli-Torte? Ich kann nicht mal einen Backofen. Nein, leider nicht. Aber man sagt ja, scheint, die ist die beste da. Ich esse nicht Rüebli-Torte. Ich habe, glaube, seit 5 oder 6 Jahren keine Rüebli-Torte mehr gegessen. Wieso gehen ihr immer auf Zürich? Ja, also ich persönlich wegen der Frau. Ja. Besser als im Aargau? Ja, schon. Kannst du mir dann einen guten Anmachspruch sagen? Wie sprichst du eine Frau an? Ja, willst du mit mir Hand in Hand zum Dönerstand? Wer habt ihr lieber, Basler oder Zürcher? Zürcher. Also wenn es um die Sprache geht, Zürcher. Zürcher. Wegen dem Dialekt haben wir Basler nicht gern. Gar nicht viel auf Zürich. Nur in Zoo. Welches ist dein Lieblingstier? Der Af. Nein, der Af, ganz klar. Der Af? Der Af, ja. In Zürich? In Zürich. Ich verstehe deine Botschaft, glaube ich. Das ist jetzt... Ja. Das ist ein bisschen eine blöde Frage, Ja, das oder? ist jetzt schon ein bisschen so. Zürich-Basel ist immer so ein bisschen ein Handicap. He? Das hast du jetzt schön gesagt. Gell? Ja. Warum habt ihr immer weiße Socken an? Wir Aargauer? Ja. Wir von Kleindörtigen machen das nicht. Wir sind sozusagen wie Vatikan, etwas Eigenes. Weißt du? Ja. Zu hoher Ausländeranteil, glaub mir. Ja, das ist ein grosses Problem im Vatikan, ja. Sind ihr stolz auf den DJ Bobo? Nein, der ist eine Witzfigur. Oh nein, das kann man jetzt doch so nicht sagen. Doch. Ja, weißt du wie. Nationales Idol. Ja. Das tanzendes Heiligtum. Besseres, es gibt Besseres. Wir sind einfach stolz auf ihn. Wir können sagen, wir haben den DJ Bobo in unserer Reihe. Ja, ich meine, man könnte auch den Roger Federer haben, aber ich meine, DJ Bobo ist schon geiler. Ist schon geiler, ja. Schon ein bisschen. Schon ein bisschen, gell? Ja. Mehr als auf der Peach Weber? Kenn ich nicht. Wer ist für dich der grösste Aargauer? Im Moment Doris Leuthard. Chihuahua und so, weißt du? Ja, gut. Ja. Er hat es halt geschafft, ist aus der Gegend, weißt du? Jetzt haben wir noch einen DJ Bobo-Fan, schau. Ja, ich bin sehr, sehr stolz auf DJ Bobo. Ja, er ist super. Können wir ein bisschen hinterher stehen? Musik und Tanzen einfach lebendig und fröhliche Musik und ein bisschen Power Sound mal. DJ Bobo. Gibt es bei euch auch Fahrlehrer? Ja, willst du es nicht glauben, aber ja. Und was machen die beruflich? Den Lülis beibringen fahren. Also Lölis sind Aargauer, oder? Ja, nein, die Fahrschüler. Ach so, die heissen bei euch Lölis? Ja. Ja, voll. Ich grüße den Emek. Meldet euch beim Emek an. Emek ist der Fahrlehrer? Ja, genau. Das ist jetzt der Fahrlehrer von Döttingen? Ja, ist mein Landsmann, ich kenne den. Okay. Ja, voll. Ist das gescheit, wenn dein Landsmann der Aargauer das Autofahren beibringt? Ja, es hat geklappt. Kollege Endprüfung, also von dem her. Ja, das Klischee sagt, wir können nicht so gut Auto fahren. Ich habe jetzt noch nie einen Unfall gemacht, aber vielleicht passiert es mir ja auch noch. Hoffen wir nicht. Gute Fahrt weiterhin. Merci vielmals. Und ich grüße noch den Jack, den Burak, den Exxon, den Ogi und all meine Jungs aus dem B53. Ja, typische Namen halt aus Kleindöttingen. Ja, die. 5314. Ja. SRF 3. Das ist Radio SRF 3.